We have to do this. The radio system is locked. The hardware key isn't here. Where do we find that? One of the strike team members would have had it. Start looking. Hurry! So, bringt's. Suche. Durchsuche vorgegebene Leiche. Oh, da kann ich aber. Ja, super. Wer So nimmt's kann Gun? Oh, die kommen im Fall da. Ja, ich tue mal am Game Rock den Rücken frei halten. Danke, das ist Komm mal gut. drauf, komm mal drauf. Screamer, Screamer oben. Oben, oben. Hab ihn. Kommen nicht bis dazu Hanen, mit dem Gun. Hanen. Today is a good day. Ja, die Hochspannungsnetze, die sind Gold wert. Ja, die sind nicht schlecht, muss ich also auch sagen. Da ist Ivan Was, gerade. warum nicht? Was macht denn die Ivan? Da rumliegen. Oh, das Gun ist fertig geschossen. Du kannst im Fall reloaden. Du kannst schon Munition holen. Ah, ausser wenn es noch da ist. Kopf, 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 Kopf. Was, wie kannst du das reloaden? Solange es da ist, kannst du einfach Munition holen und es wieder. Aha. Ja, Was okay. suchst du denn deine eigene Munition? Das ist doch Ja. Irgendwie schon. Komisch. Irgendetwas Was ich nicht schreit. ganz gerafft habe, ist, wenn. Soll ich da aber gerade durchsuchen machen? Ja, machen wir. Ich schau mal, was es in dieser Kiste hat. Jetzt sagen die Munition da hinten. Revolver, Schrotflinte. Durchsuchen. Aha, das ist aber nicht da. Da kommen wir nicht hin. Das ist unten. Wir müssen eins runter, hä? Ja, ich gehe dort her. Gehst du? Soll ich da oben warten, oder was? Wahrscheinlich müssen wir alle runter. Durchsuchen da, Moment. Nothing here. Dann hat es da hinten nochmal eine. Ich halte dir den Rücken frei, Skara. Everybody's taking. Beruhigt mich ungemein. Dann ist ja gut. Nope, not here. No, not here. Da von rechts, da würde ich kommen, wenn ich ein Zombie wäre. Aber zum Glück sind Zombies nicht so clever wie du. Achtung! Hilf mir, hilf mir, hilf mir! Ja, wir Nicht sind schiessen, da, wir sind da. Ja, genau. Danke. Get off me, you creep. Got Oh, nothing. nein. Tja, er ist nicht rechts gewesen, oder links? Reloading here. Ivan lebt wieder. Ja, yeah, der Ich hab Magic. doch kein nutzloses Gewehr. Das ist gar nicht so übel. Not here. Ja, aber ich kann einen Granatwerfer, ist doch viel besser. Ja. Ah, Ich die bin sind schreckhaft. Da hat sie noch ein Gun. Found the radio key. Ah, hast du ihn gefunden? Sehr schön. Bringe Svetlana den Funkschlüssel. Ein Screamer, oder was? Hey du, schützen Skaras nicht. Jetzt sind wir am Skara an. Du hast ein Schützensymbol. Nein, komm, wir lassen ihn sterben. Ah, der Ivan. Nein, das Skara. Here's the radio key. Zombies kommen. Take a few minutes. Wo? Eine, jetzt hör doch auf, du. Ready to defend them. Watch out. Creeper. Aber das ist jetzt Ja, eine ich andere kann- Position, nicht da. Errichte Ist eine gut, ist gut. Verteidigung. Das steht am Anfang, ja. Lebt er jetzt noch oder nicht? Ja, Oh, da ja. kann ich sogar drüber springen im Fall. Wo sind die Rennen? Ah, da oben. Und dann da durch. Wie kommst du da drüber? Judy, hinter dir sind mega viele Zombies. Hey, ja, die wollen nur spielen. Ja, ich spiele noch ein bisschen mit. Ne? Und wir müssen dich sicher wieder retour da, wo wir die Damix aufgestellt haben. Ah, da kannst du Aber das wäre da oben rechts. Ja, Das Ah, da wäre da oben rechts, ja. durch. Aber da kann man nicht durch. Oder? da bei mir auf der anderen Seite. Ah, da hinten kommen wir. Da oben. Dort. Kannst Ja, du wir da? müssen errichte eine Verteidigung. 28 Sekunden. Ah, so sind wir da. Dann bleibe ich mal in die Richtung. Ich gehe mal Munition auffüllen. Ja, kommt da Ah, gut das ist eine gute Idee. Oh, Ich nein, schaue da rechts. Drück das sonst noch das Medipack rein, es hat noch eins. Ich habe eins. Nein, der. Aha. Bitte! Also nimmst du die Gun und ich bleib da in der Mitte und schaue. Ja, auf der anderen Seite hat es auch. Wir haben zwei Durchgänge. Mal schauen, wenn der Ivan zu mir kommt, ist okay. Also da bei mir hat es ganz viel. Ja, das können wir führen. Okay, ist zuerst bei euch. Wow, die kommen, die kommen, die kommen, die kommen, die kommen. Wow. Kopf, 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 Kopf. Von hinten auch noch, hä? Ah, sehr schön. Ah, du kommst auch wieder von hinten. Ich denke, das Eliminieren zeigt einfach aus, welche Richtung das kommt. Ich war bei der anderen schon leer gewesen. Und wenn die Welle schon vorbei ist, dann switcht das automatisch über. Nein, ich habe schon wieder kein Ding mehr. Mal holen. Ich muss die Muni holen. Ist gut, da haben wir jetzt gerade. Oh! Ja, dann geht es auf der anderen Seite los. Schützen, schützen, schützen. Wir müssen schützen gehen. Ich gehe schützen. Oh, gar nicht gut da. Auf, auf, schnell, schnell, schnell. Oh Gott. Ah, er hat mich. Verdammt. Gut, schützen habe ich Danke. noch, aber Danke, Ivan. Wo sind ihr? Wo sind ihr? Auf zur Tür wieder gehen schützen. Aha. Oh, viel, viel, viel. Ein Screamer, ja. Screamer steht down. Need to find more bullets. Ready to transmit. Bitches. Und jetzt? Und jetzt, warte. Pack your belongings. Do not wait. The city will soon be engulfed in a deadly nerve gas. No one will survive. God be with us all. Der Ding sieht nicht gut aus. Let's go. Erreiche den Ausgang. Ja, Schützen! Wir müssen immer noch Mit keine denen, Schützen ja, da. mit denen. Ah, da komme ich nicht durch. Reloading. Oh, Mist, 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 wo sind ihr? Da, im blauen Bereich hier. Take out this gas bag. Wieso schießt du auf mich? Weil hinter dir ein Gasbag ist. Jungs, ich habe euch irgendwie nicht gefunden. Ich bin unter dem Schwarm. Aha. Tot. Komm wieder ins Liegen, ist doch egal. Ja, stimmt. Nein, ihr müsst mich nicht retten. Also weißt du, es hat zu viel. Es hat zu viel. They're coming. Du bist ein Held. Der Ivan liegt auch. Ja, aber komm, der Ivan ist egal, du musst kommen. Ja, Wir müssen das das nur noch dauert jetzt aufbauen. auch wieder 45 Sekunden. Ja, oder Bulle, so. Bulle, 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 Bulle. Wieso sind die da? Hilf mir, hilf mir. Ah, I thought he'd never go there. Ja, es ist jetzt nicht geil. Ich kann dir ein Schild geben. Durchheben. Warte, ich stehe vorne. Ich bin da einfach unter Zombies. Ich sehe nur Beine. Die trampeln alle auf mir rum. Lord, give me strength. Ja, da werden wir schon lang. Ah, yes! Wow, super! Das habt ihr aber gut gemacht, ihr zwei. How far to the bunker? Not far. Super gewesen mit dem Schild. Du, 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 Sieg! Sehr gut gemacht, jawohl. Da, also ich bin richtig stolz auf euch. Wenn ich euch gefunden hätte und gewusst hätte, wo ihr hin sind, wäre ich auch dabei gewesen. Aber irgendwie bin ich voll in die Arme vom Schwarm gelaufen. Darum habe ich auch so eine schlechte Statistik. Was? Der Ivan hat am meisten geschlitzt? Das geht ja gar nicht, hallo? Ja, ich habe meine zwei. Also wenn es einer von euch gewesen wäre, wäre es mir gleich gewesen. Aber der Ivan, hallo? Ja, darum gewinnen wir immer, wenn wir einen Bot dabei haben. Ja, ist gut. Hauptsache ich habe den nächsten Level erreicht. Taschendieb. Lautloser Killer. Das klingt gut. Anpassen. Klasse. Trophäenjäger, du fügst Spezialzombies mehr Schaden zu. Ah. Oh, ich will das. Da kommen neue Waffen aus, aber keine Ahnung, ob die cool ist. TMP5 MP. Ja, die habe ich jetzt auch ausgesucht im Fall. Auf der anderen Seite, die anderen habe ich jetzt schon gelevelt. Oder 25% Ja, egal. mehr Gesundheit, denke ich mir jetzt auch nicht so über. Was ist jetzt Nervenkrieg als nächstes? Hä? Ich sehe nicht, was ich brauche, für meine Waffen abzudaten. Wieso sehe ich das jetzt nicht? Ja, Granatwerfer, cool. Also Kampfschrotflinte. Du mehr EP, ja danke, und wie viel brauche ich? Weiß ich das nicht. Gut, wie auch immer. Nervenkrieg, bereit. Ja, ich auch. Wo da? Bereit. Kann ich den PC abstellen, Daria? Kann ich die PC abstellen? Die Steckliste. Also wenn, dann würde ich es jetzt und schnell machen. Was? Weil jetzt Steckliste abstellen? Ja. Es kostet mich genau Stuhl drehen, Fuß ausstrecken, mit dem Zehen Tack machen und schon ist erledigt. Ah, okay. Also ich habe tausendmal länger gehabt, dir zu erklären, als es zu machen. Ja, das heisst, du bist sehr gut organisiert. Leichter Hang zum Übertreiben. Benutze die sozialen Befehle, um mit deinem Teammitgliedern zu kommunizieren. Oh, gibt's Stinkfinger? The bunker door should be hidden just inside this tunnel. Let's go. We're vulnerable out here. Was, irgendetwas haben sie versteckt und was müssen wir denn jetzt gesucht? Was Erreiche den Eingang des Bunkers Be und kill alle silent and Zombies. they won't hear us. Bam! Ah nein. Das war sehr silent gewesen. Ah ja, stimmt, silent. The door should be on the left. Ich habe es eben eher ein bisschen mit dem Obelix. Wer hat den ersten Kill? Wer hat den ersten Kill? Oh, der blöde Sieg. Ja, muss ich alles machen? Soviet-era security console. Typical. Judy, laufen von die Fresse. Da hat es noch eine Kiste. Ja, Können wir also. die nicht auftun? Hä? Was es so immer war. Sicher so ein Sicherheitsding. Elektroschaden, Schocker, Zeugs. Ja, jetzt ist halt mit denen Rush. Schau, der hat sogar noch eine Schrotflinte, aber er rusht wieder voll durch. Ja, aber die brauche ich nicht. How many were down here when the city fell? Ich bleib links. I was showed only Ich schau mal von oben euch zu. Nein, halt, ich komme euch hinterher natürlich. something is Ich habe den scheiß Winkel, du kannst immer alle töten. Was hast du leben lassen? Du tippst sie Ich nicht habe mal. dann abgeschossen. Follow the tracks. There is a parallel tunnel. Der rechts ist sicher so ein Double. Oh nein. How deep does this place go? We are not even close. Einer von denen steht eh noch auf. Nee, ich alle. Da kommt Oh, sicher... Game Rocker, du hast einen Arm verloren, schau da. Was? Ich habe einen Arm verloren. Da liegt die Arm. Ah, jetzt ist er weg. Der ist noch wieder aufgenommen. Habe ihn wieder reingeneigt in dem Fall. Ivan heilen? Nein. Ha! Headshot von hier. Oh nein. Ja, für das lebt er aber hure lang. So much promise wasted. It could end up saving the city. There's darkness in this place. There is Something darkness in this place. unsettling. The main bunker door should be back here. Maschinenpistole? Grip is dead. The Das system is Maschinengewehr. designed to be opened from the inside. Da hat's einen Granatlauncher. To override. Give me a few minutes. Kara, hinter dir. Hinter mir? Du meinst vor mir? Also ja, Cover at all Da. costs. Kommt halt immer auf die Ansicht drauf an. I found a heavy weapon. I found a heavy weapon. Ah, ich habe da ja wieder. Sportkammer der Tech 2 ist noch da. Sprengladung haben wir keine, hä? Da oben kann man im Fall Maschinengewehr aufbauen. Ja, also es hat Set eins schon Choice. dort oben. Useful. Was soll jetzt das zweite her tun? Wenn wir das nicht rauf tun? Da hat noch ein Nutzlastgewehr, schwere Waffe. Ich tue Ja. das zweite im Fall auch da rauf, oder? Wo bist du dort? Da. Okay, ich komme da zu dir, das kann holen. Wo? Da. Vor dir Nase. Munition sollte sie noch. Sollte sie noch. Also ich Verteidige Svetlana, bis die Bunkertür auch. geöffnet ist. Lord, give me strength. Rest in peace. Ah, da kommen sie auch von links, hä? Ich schaue gegen rechts. Ich schaue links. Ach, ich liebe meinen Pfarrer, der macht immer noch so einen Bibelspruch, wenn er schießt. Ah, jetzt Scheiße. kommen sie wieder von da hin, hä? Kommst du in die Mitte zum Schiessen mit dem MG? Nein. Ich kann nur gegen links, gegen rechts, Entschuldigung. Ja. Look out for the gas cloud. Das sind irgendwie ganz viele so Laborkittel-Typen, die da kommen. Ja, das ist nicht so das, was wir brauchen, oder? Da links kommen sie jetzt. Polizist rechts. In peace. Aber ich Von oben. glaube, er Screamer. Ich habe den Screamer. Streamer, ich sehe ihn. Nein, ich sehe ihn nicht. Warte, ich Ich sehe ihn. Wow, ich komme nicht dort rüber, weil ich habe da links gerade ein ziemliches Problem. Da hat es ein paar, die kommen. Kannst du dort durchschiessen? Kann ich. Nein, jetzt bin ich runtergefallen. Nein, ich bin noch nicht runtergefallen. Auf dich kann man schiessen, Game Rocker, gell? Das ist irgend so ein Perk. Nein, nicht mehr. Ah, mal, den habe ich noch, den habe ich noch, den habe ich. Ah, wo kommst du her? Hat es da nur noch hinten? etwas? Unten dran? Das ist gut. Nein, ist gut. Ivan ist da. Jetzt tönt es aber erst krass. Ja, da kommt jemand. Wo? Ja, nein, ist gut, ich habe es im Griff da. Ich habe es links im Griff. Ich schaue rechts. Aber ich muss schnell Mun haben. Ah, danke. Polizist! Polizist! Ja, ich sehe es, ich sehe es. Ah, ich bin an der Welle Komm, ich bin da, davor. ich bin da, da. Ah, Judy ist ja schon da. Gut, danke. Gut, ist off. Es ist off, es ist off, es ist off. Ist off? Door's open. Ja. Come with me. Wir kommen. Oh, da kommen sie ja gerade. Was denn? I got the grip. Bin rechts rauf, hä? Jetzt da nichts zum Looten, okay. Alle da.